Unser Leben bestehend aus Worten zusammen jetzt. Dies Worte haben mir recht bedeutet, ein nicht wichtiges All, an der früher Angst. Ein Mischmachen und mehr Schaden. An der Machen und glücklicher, wir trauen und lachen mit einem, das Banschit von der Sparen. Dies ist sie, aber sie werden immer Worten sehen. Sie werden immer das sehen in seinem Leben zum Guten oder Eslächeln von Gerüter. Wenn deine Mutter diese Worte lief, zu dir wird was. Wie sie sterben, wenn alle diejenigen sprechen, dass ihr abwärts hältst. Geliebt sind Worte, am Ende das Taschen nicht sind und noch sind alles. Sie sind die Wisterte und gleiche Tür, die unverlässlich sind. Am Ende ist alles um uns herum sind nur Worte. Bis zum nächsten Mal. Untertitelung des ZDF für funk, 2017